Ja, wie fing doch damals alles an? Mit 15 nahm das Schicksal meine Mutter weg, das mir die Liebste im Leben war. Dann gab man mir Pflegeleute und man zwingte mich einfach zu einem Beruf, an dem ich kein Interesse hatte. Auch meine Pflegeleute verstanden mich nicht. So lernte ich einen Freund kennen. Er war ein Amerikaner. Mit ihm lernte ich zum ersten Mal ein homosexuelles Erlebnis kennen. Und dafür bestrafte man mich mit Jugendgefängnis. Dann wurde noch das Letzte von meinem Leben genommen, meine Großmutter. Ich suchte weiter Trost bei Freunden und leichten Mädchen in Amiskneipen, bis ich in einer Erziehungsanstalt landete. Auch da verstand man mich nicht. So flüchte ich mehrmals mit einem Freund nach Frankfurt und ich lernte, wie man leicht ohne Arbeit zu Geld kommen kann. Die Kripo konnte mir nichts beweisen und man bestrafte mich anders, indem man mich einfach ins Arbeitshaus steckte. Ich sah, wie 60-jährige Leute verreckten. Es war noch schlimmer als wie im Knast. Nachdem landete ich in Berlin und kam wieder auf Schieferbahn und konnte es nicht mehr aushalten. Da lernte ich ein Mädchen kennen. Sie war genauso blond wie ich. Ich hatte sie sofort gerne und sie mich auch. Und mit ihr ging es am Anfang so gut. Ich zeigte ihr die Schönheit von Berlin. Wir heiraten sogar in der Kirche. Wir feierten Hochzeit. Und es war so schön, wie es nur im Märchen gibt. Bis eines Tages wieder die dunkle Vergangenheit mich aufnahm. Ich landete in einer Rauschgifthöhle. Oh, was war ich nur ein Schwein gewesen. Ich bitte dich, Luzi, wenn ich zu dir zurückkomme, um Verzeihung. Ich werde dich auf Knien um Verzeihung bitten. Ich werde diesmal alles tun für dich. Ich werde dich auf Händen tragen. Nur, dass ich wieder dein geliebter Mann sein darf. Nun werde ich zu dir nach Hause kommen. Ich werde dann mit dir wieder glücklich sein. Ja, wir werden uns wieder lieben, tanzen und glücklich sein. Und vieles Schönes wieder erleben. Ja, jetzt weiß ich, dass ich ohne dich nicht leben kann. Denn ich weiß, dass ich überhaupt nur dich lieben kann. Nun komme ich zu dir zurück, um mit dir ein neues Leben anzufangen. Denn Gott hat mir diesmal den Weg gezeigt. Luzi? Luzi? Gott, Luzi, du liegst auf dem Boden. Don ist ja tot. Luzi, du wirst die Schlaftabletten genommen haben. Oh Gott, oh Gott, nein. Luzi, Luzi, oh Gott, Luzi. Luzi, warum hast du das getan? Ich wollte das gar nicht. Gott, ich muss ihr Puls fühlen. Sie lebt noch. Oh Luzi, ich habe so viel durchgemacht. Luzi, warum hast du es getan? Ich bin in diese alte Welt zurückgeflohen zu diesen Kommunenfreunden. Und diese Kumpelfreunde haben nur gelacht, diese Schweine über mich. Oh Gott, ich war auch ein Schwein. Ich hatte Zond und Hasch gerot und lebte in Trosch. Und es sah nur noch Hirngespinster um mich. Oh nein, Luzi. Luzi, wir wollen ein anderes Leben anfangen. Luzi, ja. Luzi, ich liebe dich doch. Ich brauche dich, Luzi, bitte. Luzi, komm, Luzi. Ich muss was tun. Oh, ich muss einen Arzt anrufen. Nein, nein, ich rufe keinen Arzt an. Luzi, das sollst du nie mehr wieder machen. Niemals schlage mich, Luzi. Oh Gott, gib mir die Kraft, dass ich es schaffen werde. Gib mir die Kraft, dass ich es schaffen werde. Und wenn ich zusammenbreche. Und wenn ich, Luzi, ich muss es schaffen. Und wenn ich dich verliere unterwegs, dann werde ich mir das Leben nehmen. Dann hat das Leben kein Ziel mehr für mich. Oh.